Splash Max Cypher, Edgar Wasser, Meckes, Fat Tony, Maxi, Enno. Es geht alles nur um Schmerz, Sex, Bezirk. Geld ist die neue Liebe. Ich hab alle Zeit der Welt, aber keine Ziele. Fick Rap, atme Rauch in die Atmosphäre. Und jeder Griff nach den Sternen ist ein Griff ins Leere. Ich bin Anti. Anti, dein Album, dein Sound, deine Stadt, dein Gesicht. Für dich geht alles nur um Likes oder Klicks. Doch der Scheiß, den du machst, ist wie Gift für die Kids. Dicker, quatsch nicht, was du redest, kommt erst gar nicht an. Ich bin Untergrund, hab hier keinen Empfang. Frag mich immer wieder, was ihr Opfer da macht. Alles wacke Scheiße, alles pappalapapp. Rap ist alles andere, Scheiße Film. Ich seh jeden deiner Rapper mit der Zeit verschwinden. Feier eure Mucke nicht. Frag mal Savas, Dicker, keiner, der mir Optik ist. Yeah, okay. Yo. Fat Tony is back. Rettetetetet. Nicht der beste Rapper der Welt, aber immer noch besser als er selbst. Es stimmt, dass kein Business wie Showbusiness ist. Du gönnst mir irgendetwas nicht, ich gönn dir deine Missgunst nicht. Mann, ich seh eure Eitelkeit und ekel mich. Ich könnte auch so eitel sein, aber Eitelkeit steht mir nicht. Versteh mich nicht falsch, Mann, ich weiß, ich bin schon lange der Geiste. Doch find ich mich verdammt nochmal zu geil, um arrogant zu sein. So kranker Scheiß, ich glaub, mein Hamster bonert. Du wählst die AfD, ja, ganz der Opa. Ich bin gut und trag einen Hut, Humphrey Bogart. Wenn du mich gehst, hast du ein Loch in der Mitte, Dunkin' Donuts. In jeder Cypher rede ich von Torsch. Doch meine Feinde sehen eher aus wie Beatrix von Storch. Aber an der Grenze bin ich auch für einen Schießbefehl. Also falls sie da mal spazieren geht. Blocker, Blocker, hä? Lustig, lustig. Wie seine Tochter treffen, wenn man im Puff geht. Lustig. Wenn mich irgendeiner von euch halbstarken disst, rast ich aus und schrei dramatisch drum. Halt mich zurück, Mann, halt mich zurück. Und Edgar Wasser hält mich zurück. Tja, auch wenn es nicht so aussieht, der ist stärker als ich. Bitch, im Bus ganz vorn, mir wird schlecht ganz hinten. Bitch, ich sag öfter Bitch als Jesse Pinkman. Bitch, ihr macht immer Hektiks, ich schau immer Netflix. Ich bin nicht Meckes, ich bin Fat Tony. Apropos, heute sinkt für sie das Niveau. Ein Verse von mir und ihr seid wie kaputte Lampen, fassungslos. Lassen Sie mich Künstler, ich bin durch. Ich hab schon ziemlich viel getrunken, aber immer noch so Durst. Scheiß auf Rap, in 10 Jahren bin ich Tatort-Kommissar. Nach meinem Part ist viel bei den Bullen, ich sag jetzt gar nichts mehr, klar? Klar? Ja. Tony ist back, nee, stopp, das ist der falsche Part. Ach egal, kein Bock nochmal von vorne anzufangen. Ist doch schade, weil ich halt am Anfang meiner Strophe eigentlich die Heilmethode für HIV verraten wollte. Sei's drum, weißt, dass ich kein Taktgefühl hab. Mein Flow hat Migrationshintergrund, er passt sich nicht an. Mein Flow ist ein Asylbewerber aus Nordafrika, für den dich deine Frau verlässt, nachdem er sie vergewaltigt hat. Ah nee, mein Flow ist ein syrisches Flüchtlingskind, das Richtung Mekka betet, dass du fristlos gekündigt wirst. Und werden seine Gebete nicht erhört, wird er lernen und studieren. Klassenbester werden sich in die Gesellschaft integrieren, sich bei seinen Bewerbungen bemühen, sodass man ihn für einen Praktikumsplatz in deiner Firma akzeptiert. Und nach etwa 20 Jahren ist er Chef deiner Etage und setzt dich auf die Straße. Alles, was ich von mir gebe, ist konfus. Ich brauch Pflege vom Doktor in ärztlicher Obhut. Ich schwänger Beatrix von Storch mit einem löchrigen Kondom und sie verhüllt unseren Nachwuchs mit einem muslimischen Kopftuch. Ich frag dich nach einem Doppelreim, schlage dir den Kopf dann ein und schleife deine Leiche über die Straße wie ein Hochzeitskleid. In meinem Körper steckt ein nachtaktiver Poltergeist. Das heißt, wenn der Mond erscheint, geh ich spazieren mit gebrochenem Bein. Oh, wenn man mir das Mic übergibt, begehen 9 von 10 Wack MCs gleich Suizid. Dem einen von ihnen, der noch am Leben bleibt, zahle ich die Scheißtherapie im Schwimmbad mit Delfin. Nachname Wasser, Vorname Edgar. Ich bin ich und gleichzeitig mein Simultanübersetzer. Heiliger Stroh, sag. Ich sag es mal so, ja, ich lauf mit 30 Pistolen in die Scheißredaktion von Charlie Hebdo und rufe, zeichnet mich los. Was? Ich bin wahnsinnig dope, also lethargisch und stoned. Und so schlaf ich mich hoch auf Kool Savas seinen Thron. Stell dir vor, wie ich mit Make-up und Minirock als Mädchen verkleidet nachts an seinem Hotelzimmer klopf. Top, top, Baby, lass mich rein, ich bin Veganerin. Stell dir vor, er lässt mich rein. Stell dir vor, wir heiraten und adoptieren nach einem knappen halben Jahr ein Waisenkind. Stell dir vor, wir leben glücklich, bis ich dann die Scheidung will. Stell dir vor, wie dann seine Krone an mich geht, weil es kleingedruckt im Ehevertrag steht. So, nochmal 1000 Bars.
Yo. Ich hab schon genug Gutes getan. Ich platzier Pfandflaschen immer neben Mülleimern. Hey. Hol dich dem Unperfekten schlicht ergreifend. Hab ich in der Zeile das Unvergessen. Witzigkeit im Kurdistan kennen keine Grenzen. Für den Weltkrieg meditieren, siehst du mich dancen. Scheiße deep, wie ich twerk. Ich bin ein Reimgenie, weil ich krieg jedes Zeilenende reingebiegt. Word. Jetzt seid ihr ganzen Ärsche am Arsch. Schmeckt es, spricht aus eurem Fernsehapparat. Hallo, hypnotisiert die Massen. Leider nur regional. Für RTL 2 fehlt mir leider der Werbeetat. Ihr macht alle den sterbenden Schwan, den ich verteile seit mehreren Jahren. Vergiftetes Brot an die Schwäne im Park. Keine Lache. Scheiß Metapher. Wenn ich die Zeilen nachher nochmal durchgehe, streich ich das da. Schreib stattdessen was mit. Ach, keine Idee. Ich lass es einfach. Wird wahrscheinlich eh meist übersehen. Und dann schreib ich irgend so einen Scheiß wie die Ratlosigkeit. Wusste immer ein Rat. Doch dann kaufte sie sich Gras und machte sich breit. Und alle sind gehypt, hurra. Ich bin wie mit Event-Charakter, nur ohne Event. Ihr seid Mensch gewordene Poetry Slams. Ich verachte euch. Der Zirkus stellt die selbstgemalten Schilder auf. In einer Welt, die viel zu grell und jeder will Applaus. Smackes, bewirf dich mit einer Packung Wattepads bis zum Tode. Ich rap nicht, ich vollzieh Erwachsenenpädagogik. Während die Aggressionsdebatte tobt, sitz ich mit Chai-Tee beim Tai-Chi und prügel ich mit einer rosafarbenen Yogamatte. Wie wurde Meckes im Herzen so gut? Na, durch exzessiven Fernsehkonsum. Ich sitz an dem idyllischen Teich, grillen, zirpen von weit. Fische schimmern weiß und immer da kommt ne Bitch und killt mein Vibe. Scheiße. Meine Mama hat meine Musik und nennt mich ein Fake Thug. Max ist Chainsaw, ich sag kein Wort. Und LeBron James spielt ab sofort Baseball. Ich nehm Tagebucheinträge von J-Law und verkaufe sie als Fabeln von Aesop für 10 Euro. Und du sparst sogar 20% mit Mitgliedskarte der Metro. Deutschraps Notöffner. Mein Pimmel passt nicht mal in Ozonlöcher. Geschweige denn weiß ich nicht, wie ich da hochkommen soll, um das zu verifizieren. Toll. Apropos, alles was ich sag ist gelogen, außer das, das war wahr. Weil wär das nicht wahr, wär ja danach nicht alles gelogen. Mikrofone sind nix als Phallus-Symbole und alle Rapper sprechen rein, vor allem Homophobe. Tilt.